Wenn du draußen bist, dann gibt's tatsächlich nichts mehr zu tun. Ja, ich möchte euch einladen hier zu mir ans Lagerfeuer. Ich sitze gerade im Garten. Es ist Ende September. Es war in den letzten Tagen sehr feucht, hat viel geregnet und ich habe jetzt trotzdem das hinbekommen, ein Lagerfeuer anzuzünden. Und ich möchte mal so ein bisschen meine Gedanken schweifen lassen und euch da einladen, auch so ein bisschen nachzudenken über, ja, so dieses Thema draußen sein, aussteigen. Vielleicht hörst du ab und zu Züge vorbeifahren. Hier führt eine Bahnstrecke auch vorbei, aber das geht ganz schnell dann auch wieder vorbei. Ja, das ist ein merkwürdiges Gefühl, draußen zu sein. Also ich habe so den Eindruck, wenn ich draußen bin, dann sind diese ganzen Themen, Probleme, enge, ja, logische Konstrukte, die so in der Welt existieren, gar nicht mehr so wichtig, gar nicht mehr so relevant. Also ich sitze hier, schaue ins Lagerfeuer, bin irgendwie froh, dass das Feuer meine Füße wärmt, ein bisschen kalte Füße und eigentlich ist das schon alles, was ich gerade brauche. Ich überlege auch so, wie lange werde ich wohl noch hier sitzen bleiben, wann gehe ich ins Bett. Ich überlege auch so ein bisschen immer, wie kann ich die Holzstücke anders hinschieben, sodass das dann weiter brennt, wenn irgendwo was, ja, zu Ende gebrannt ist. Und mehr ist nicht. Also ich habe mir jetzt auch gar kein Konzept überlegt für diese Podcast-Folge, sondern ich möchte einfach so ein bisschen, ja, diesem inneren Pfad folgen, der sich daraus ergibt. Genau, und ich merke, wenn ich mich da so drauf einlasse, auf dieses Gefühl, dann kommt auch wie so eine Erleichterung, also wie so ein Durchatmen. Es ist fast schon wie ein Erleben von, ich habe es geschafft oder so kann das jetzt bleiben in meinem Leben. Also so kann ich das jetzt lassen. Wenn ich immer wieder diese Lagerfeuer habe, wenn ich immer wieder am Wasser sitzen kann, wenn ich immer wieder draußen sein und draußen bleiben kann, dann bin ich irgendwie mehr bei mir, dann bin ich irgendwie auch mehr ich selbst. Eine Freundin hat neulich mal zu mir gesagt: „Toni, du lebst schon ein echt schräges Leben. Bist du dir eigentlich dessen bewusst?“ Und so halb bin ich mir dessen bewusst, aber eigentlich auch nicht. Also, so dieses Leben im Bus oder zur Hälfte jetzt, also, die Hälfte meines Lebens verbringe ich jetzt schon im Bus oder in der Natur oder im Garten und ich weiß nicht, ob ich noch weitergehen möchte. Also, ich bin eigentlich immer so ein, ja, so ein Grenzgänger, der zur Hälfte, ja, mit einem Bein in etwas drin ist und mit dem anderen Bein nicht. Und das ist eigentlich das Interessante für mich. Von dem her, ich weiß es gerade gar nicht so genau, ob ich wirklich dann weitergehe ins Vanlife. Ich lege mal das Holz ein bisschen anders drauf. Also, ich finde auch ganz viel an diesem Leben super interessant, wo ich mit Menschen, mit gesellschaftlichen Konstrukten, mit psychischen Prozessen, mit auch, ja, Dingen, die konstruiert sind oder die wir gemeinsam konstruieren, in Kontakt bin. Also der Handwerker in mir, der braucht das auch, so diese menschliche Welt, um dort einfach Sachen zu bauen. Das ist langweilig für mich, wenn ich nichts bauen kann. Und ich mag das auch so gemeinsam mit anderen Menschen nachzudenken über psychologische Prozesse, über Emotionen, über, ja, diese inneren Welten. Aber ich merke, das ist besser und
macht mehr Spaß und ist auch gewinnbringender, wenn ich das eigentlich von einem Standpunkt aus mache, wo ich draußen bin. Also dieses Gefühl hier am Lagerfeuer, dieses Draußensein, das hat mehr Realitätsgehalt als alle Konstrukte. Und ich wünschte, ich könnte euch das mit einfachen Worten beschreiben. Aber Worte sind eigentlich selbst schon wieder auch Konstrukte und ich habe manchmal das Gefühl, wenn ich dann draußen bin oder im Garten oder auch wenn ich die Sterne sehe oder so, dann löst sich das alles auf und dann merke ich oder dann wird mir so klar, dass das alles eigentlich nicht so richtig echt ist. Diese ganzen logischen Zusammenhänge, die Verträge, die wir schließen, die Texte, die wir schreiben, die Modelle, die wir bauen, die gedanklichen Schemata, nach denen wir leben, die gibt's und die sind wichtig und es ist irgendwie nicht klug, sie zu missachten oder sie komplett zu ignorieren. Aber sie sind nicht, sie haben nicht, also sie werden durchscheinen für mich, wenn ich draußen bin. Ich durchschaue die und verstehe die Muster, die da drinnen stecken. Ich bin nicht gezwungen, ihnen zu folgen. Ich kann freier entscheiden, ob ich ihnen folgen möchte oder nicht. Ich werde dadurch souveräner, kann mich auch dagegen entscheiden oder ich kann damit spielen. Ich kann sie auch hacken. Also so wie man einen Computer hackt. Also nicht immer, aber manchmal geht das. Und ich glaube, das ist so, dass ich dadurch für manche Menschen auch irgendwie gefährlich bin, weil ich nicht so ganz mitmache bei allem. Und auch dadurch, dass ich Dinge durchschaue. Ich möchte dich mal einladen, bei dir selbst auch mal nachzuschauen, wo bist du, wo hast du dieses Gefühl, draußen zu sein? Wo hast du das Gefühl, bei dir selbst, wirklich bei dir selbst zu sein? Wirklich du zu sein? Also in welchen Momenten in deinem Leben ist das so? So ein Durchatmen, so ein egal, es ist egal, was, ob Dinge funktionieren oder nicht funktionieren und was andere von dir denken oder nicht von dir denken. Gibt es solche Momente bei dir? Und wenn ja, wo genau? Ich hatte ja schon in der letzten Folge so ein bisschen über das Sterben nachgedacht und ich möchte das noch ein bisschen weiterführen. Ich habe das Gefühl, da stirbt wirklich etwas in mir, wenn ich am Lagerfeuer sitze und das ist so ein bisschen, naja, vielleicht könnte man sagen, meine Angst. Und die Angst, glaube ich, hält ganz viel, aber auch in unserer Kultur in Funktion. Es ist interessant, dass der Begriff Funktion im Deutschen eher so eine, also wenn es um zwischenmenschliche Prozesse geht, eher so eine negative Bedeutung hat. Da sagen wir, ich funktioniere, ich bin im Hamsterrad gefangen, ich folge den Erwartungen. Und im Englischen, da ist das ein bisschen anders. Also da gibt es zum Beispiel bei Carl Rogers, das war ein Therapeut, der eine ganz wichtige und wirkungsvolle Art der Therapie und Beratung entwickelt hat. Und er spricht da so von der fully functioning person, also die vollständig funktionierende Person. Und er meint damit aber genau das Gegenteil. Er meint nicht, dass wir so in mechanische Abläufe eingezwängt sind, dass wir ein Rädchen im Getriebe sind, sondern er meint damit, dass wir
vollständig mit uns selbst innerlich connected sind, dass wir die Regungen, die in uns auftauchen, innerlich annehmen, dass wir uns nicht vor uns selbst verbiegen oder verbergen, sondern dass das, was ist, auch sein darf, dass wir innerlich okay sind damit. Und das ist natürlich eine Vorstellung, das hat Rogers auch schon so gesagt, die man eigentlich nie im Leben erreichen kann. Er nennt es deswegen eine asymptotische Zielvorstellung, also etwas, an das man sich immer weiter annähern kann, auch wenn man es nie erreichen wird. Und das ist ein ganz anderer Begriff von Funktionieren. Und ich denke manchmal so, das Sterben, wenn ich draußen bin, vielleicht ist es auch sowas wie ein Tod des Ego. Das ist so wie von dem einen Funktionieren in das andere rüberwechseln. Also dieses mechanische deutsche Funktionieren. Ja, wenn wir sagen, hey, da funktioniert was, dann meinen wir das so wie eigentlich mechanisch. Da rastet was ein oder da ist so eine Maschine, die läuft, da sagen wir, das funktioniert. Und dieses englische Functioning, das ist so wie, es passt auf einmal. Es ist so stimmig. Es gibt nicht mehr so viel, worüber man nachdenken muss, sondern man kann es einfach tun und genießen und produktiv sein und aus der eigenen Kraft schöpfen. Und dieses Draußensein und dieses Sterben, der Tod vielleicht des Egos, so heißt es im Buddhismus, das ist so der Wechsel hinein in diese tiefe Stimmigkeit. Und ich glaube, was da stirbt, ist wirklich so die Angst davor, dass Dinge nicht funktionieren im deutschen Sinne. Also dass irgendwas schief geht. Und ich merke, das ist wirklich so eine Erleichterung, dass ich merke, das ist ja gar nicht so wichtig. So ein bisschen ist es auch so, dass meine Gedanken dann weiterschweifen und dass ich dann mich frage, naja, was mache ich denn jetzt mit diesem Leben? Also wenn ich nicht mehr muss, wenn ich nicht mehr aus Angst davor, dass irgendwas schief geht, handle, wofür lebe ich dann? Oder was ist dann quasi so meine Aufgabe vielleicht auch? Oder ja, vielleicht gibt es dann nicht mal Aufgaben, sondern einfach so dieser Prozess, der von selbst immer weitergeht. Und für mich ist es so, ich sehe meine Aufgabe dann schon immer darin, den Menschen irgendwie halt auch so Lust zu machen, mit mir rauszugehen. Also raus aus diesen Identifikationen, raus aus den Funktionen, die sich mechanisch und eng und anstrengend anfühlen. Ich glaube, viele Menschen vergewaltigen sich sozusagen selbst, indem sie denken, das muss jetzt so gemacht werden oder man muss dem folgen. Und ich habe so eine Freude daran, diesen Freiraum, diese relativierbare Haltung, dieses du musst nicht, nee Quatsch, du musst gar nicht. Du kannst selber schauen, du musst es nicht so machen. Mit dieser Haltung, ja, mit Menschen auch zu arbeiten oder das halt auch einfach auch zu leben, so in meinem eigenen Privatleben. Also das scheint mir einfach so das Sinnvollste zu sein, irgendwie für mich. Und dann halt Podcast-Folgen aufzunehmen, Bücher zu schreiben, Fotos zu machen, auch die Natur sehr genau zu beobachten. Und mehr ist es nicht. Aber das ist schon so eine ganz große Fülle.
Und das reicht für ein ganzes Leben, glaube ich. Also mehr braucht's nicht. Und ich glaube, was ich aber noch lernen darf, ist, dass diese Momente, die ich jetzt hier so am Lagerfeuer habe, dass die eigentlich so sich ausweiten, ausbreiten auf mein Leben, weil so wirklich klar ist mir das auch nicht in meinem Alltag. Also ich vergesse das immer wieder und dann hab ich doch wieder Angst und dann funktioniere ich doch wieder und dann folge ich doch wieder den Erwartungen und also das ist nicht so, dass ich so das voll irgendwie gecheckt hätte in meinem, also so in Everyday Life quasi bin ich auch nicht draußen, so wie ich es jetzt hier gerade bin. Und ich darf mich da einfach selber dran erinnern immer wieder und das auch immer wieder auf verschiedene Weise. Also immer wieder neu, immer wieder anders. Ja, mich dran erinnern und das immer wieder anders auch umsetzen. Das Besondere ist ja, wenn man in dieser Haltung ist, wenn man merkt, es gibt ein Draußen. Ich kann immer rausgehen, egal wo ich bin, egal wie schrecklich sich das anfühlt oder wie ja unausweichlich sich das anfühlt, worin ich gerade bin. Es gibt immer ein relational betrachtetes Draußen. Das ist so ein bisschen wie auch der Gedanke von Sartre, der gesagt hat, auch wenn du im Gefängnis bist, kannst du frei sein, weil Freiheit letztlich eine Haltung ist. Und ja, und ich selbst frage mich, wie weit kann ich eigentlich noch draußen sein? Also ich bin ja jetzt so in der Mitte meines Lebens, würde ich mal sagen. Vielleicht schon ein bisschen drüber sogar. Und ich frage mich, was geht da noch? Klar scheint mir zu sein, wenn ich in dieser Draußenhaltung bin, wenn ich draußen bin, dann bin ich in was anderem drinnen, in was Reicherem, in etwas ja, mehr von Fülle gekennzeichneten. Und dort kann man eigentlich keine richtigen Pläne machen. Dort kann man eigentlich nicht so richtig logische Wege konstruieren, weil dann wäre ich ja wieder drinnen in den Konstrukten. Und das hat dann eine andere Logik, wie da die Wege entstehen. Aber es ist doch eine Welt, die von einer unglaublichen Reichhaltigkeit, von einer unglaublichen Fülle gekennzeichnet ist. Also so mal als Metapher könnte man das so verstehen, wie hier im Garten. Da gibt es einen Nussbaum und ich habe jetzt heute eine ziemlich große Kiste Nüsse eingesammelt, die auf den Boden gefallen waren. Und ich musste regelrecht aufpassen, dass ich die nicht aus Versehen zertrete, weil die einfach so viele Nüsse am Boden lagen, dass ich ja manchmal aus Versehen, also ja, meinen Fuß irgendwo hingesetzt habe, wo dann schon wieder eine Nuss lag, eine Walnuss. Und ja, man muss sich einfach nur runterbeugen und das dann aufsammeln. Und es kommt mir vor, das Draußensein, das ist nichts Depressives. Das ist nicht so ein Verlust von, dass mir was fehlt, sondern es ist eher so wie, ich muss schauen, dass ich das irgendwie hinkriege und geregelt kriege, diese ganzen, ja, nahrhaften Nüsse, die da überall liegen, dass ich da irgendwie achtsam mit denen bin und nicht so überwältigt, dass ich sie aus Versehen zertrample oder so. Also es ist dann so wie eine Überfülle. Ich schaffe das gar nicht, die alle aufzunehmen oder die alle für mich ja, aufzubereiten. Oder auch diese ganzen Äpfel, die es hier gibt im Garten. Ja, es ist wirklich dann okay, wenn da auch welche liegen bleiben, wenn die Igel auch sich welche holen, die Ameisen. Und ja, es ist so eine Überfülle da. Wir dürfen verschwenderisch sein.
Aber es ist eine andere Art von Verschwendung, es ist eine andere Art von, ja, es ist nicht so diese Konsumverschwendung, es ist nicht so dieses Protzen mit Reichtum oder ja viel Geld ausgeben für irgendwelche, was weiß ich, Beauty-Behandlungen oder Urlaube oder Luxus, Spa-Hotels oder sowas. Sondern es ist eine ganz andere Art von Fülle, es ist eine ganz andere Art von mehr als genug. Ja, hier an dieser Stelle möchte ich dich gern einladen. Wo hast du das schon mal erlebt? So dieses in deinem Leben, so dieses, da ist mehr da, als du eigentlich brauchst für dich und mehr, als du auch halten kannst und mehr, als du verstehen kannst. Also so ein Reichtum, so eine Fülle, so ein eigentlich viel zu viel für dich alleine als einzelnen kleinen Menschen. Und ich möchte dir dafür jetzt mal eine Minute geben in der Stille. Wir hören ein bisschen gemeinsam dem Lagerfeuer knacken zu und ja, denk doch darüber mal nach. Also wo ist die Fülle bei dir? Ich finde eigentlich auch diese Züge ganz interessant, die hier vorbeifahren. Die erinnern mich so ein bisschen daran, dass wenn man einmal auf so einer Bahn ist, also wenn man einmal nicht draußen, sondern zutiefst drinnen ist, in den Systemen, in den Funktionen, in den Mechanismen, dann gibt es wirklich auch nur eine Richtung. Dann kann man wirklich nur diesen Bahngleisen folgen, wie sie halt gelegt sind. Und ich finde, das ist eigentlich so das Zeichen, also immer dann, wenn du das Gefühl hast, dass es nur diese eine Möglichkeit gibt, wenn es sowas wie eine Alternativlosigkeit, also wenn das Leben dir alternativlose Möglichkeiten sagt und du das Gefühl hast, du musst auf jeden Fall das machen, dann, dann bist du auf jeden Fall drinnen. Also das ist eigentlich dann so wie das beste Zeichen dafür, dass du genau auf der gegenteiligen Seite bist von dem, was jetzt hier dieses Lagerfeuergefühl für mich bedeutet. Und interessant wäre es natürlich dann, dieser Spur so zu folgen, dass du trotzdem Ja sagst. Also dass du bemerkst, du bist da einem Funktionieren aufgesessen, einem Mechanismus aufgesessen. Und auch wenn du das Gefühl hast, du kommst da jetzt nicht raus, dann sei dir zumindest bewusst, dass das eine Spur ist, die dir was vorgaukelt. Und auch wenn du nicht weißt, wie es anders geht, ja, es könnte vielleicht anders gehen, aber wenn du das nicht weißt, wie, dann sag einfach Ja zu der Spur und stürz dich sozusagen wie ironisch
so mit ganzer Haut und Haar in diese Spur hinein, dann findest du sozusagen die Freiheit innerhalb der Spur, weil du das Draußensein dann mit in die Spur reinnimmst. Du verlässt sie nicht, aber sie bestimmt dann auch nicht mehr über dich. Ein Podcast der ZKS-Werkstatt. Mit unseren Tools schaffst du dir auch in bewegten Zeiten einen sicheren Boden. Wissenschaftlich fundiert, kreativ und klar.